Halt, halt, ich komm ihn holen, bin zerstellt. Halt da! Muss hier vorbei. Hier nicht. Ganz unbedienend. Hier ist kein Weg für allesgleichen. Ein Zänkespein. Hier ist kein Weg. Selbst wenn ich sollte warten, lang hat sein, ist mir um ihn doch nicht bang. Der ist mir verfallen mit Haut und Haaren, so sicher wie lang schon keiner hat. Ach, wir führen nicht Zwiegespräche mit dem. Genau. Vielleicht auch nicht. Tut ja vorbei, ich hab zu warten, in Amtsgeschäften, damit ich eine sein mit mir eines gewissen Weges führe. Hier ist kein Weg für deinesgleichen. Geschrei, gespiel, belästigung. Kein Weg. Kein Weg. Kein Weg. Hier ist kein Weg. Kein Boden. Nichts, worauf der Fuß mag stehen. Hüpfen, sprengen. Nein. Hier will sobald ein Weg hier sein. Jetzt willst du's mit deinem vollsten richten Mund und stören unser fromm Gebet. Sieh, wer zu unserer Hilfe dasteht. Die, sind die Genossen auch im Spiel und wissen Besseres nicht zu schaffen, als hier zu lösen und zu kaffen, so abends spät wie morgens früh. Wenn gewisse Leute mit saurer Mühe nachgehen in ihren Amtsgeschäften, mit Schuldigenrechten und besten Kräften, dann frage ich sie, sind hier Zweifel im Spiel? Ist hier ein Handel in der Schwäden? Natürlich nichts davon nichts, so wahr ich lebe. Sitzt einer hier und unter euch allen, der ins Gesicht mit geht, bestreiten, dass dieser Mensch mir ist verfallen? Ein prächtig Schweiger, ja, ein Beinzecher, ungläubig als ein finsterer Heide, in Wort und Taten frech vermessen und seine Stotte so vergessen, wie nicht die Kuh auf ihrer Weide. Wittwinnen und Weisen, Gutsverprasser, ja, ein Unterdrücker, der Neider, der Hasser, an Herz und Nieren ausgedorbt. Mir fehlen, mir fehlen, mir fehlen, ihm zu malen, die Worte. Und diesen will man mir verwehrt, dass ich ihm an die Seele gehe, ihm, der das Knick umdrehe, ihm zuschreit und sich fleisch und stirbt und ihn verunzerhört. Verharrt ihr drum mit kaltem Blut und beigt euch nicht vor meiner Uhr und das Recht und Gerechtigkeit gewappnet stehen auf meiner Seite. Ich habe gesehen, wie du aufgestanden bist. Darf ich mit dir mitkommen? Ich habe gesehen, wie du aufgestanden bist. Ob ich mit dir mitkommen darf? Dann können wir ein bisschen spielen. Warum, ich bin nun sogar beschrieben. Ich will mit dir ein bisschen rumlaufen und spielen. Faxen machen. Stattet sie. . Ich gehe das делать. Onde. Onde. Onde ballada. Untertitelung des ZDF, 2020